Hüt isch d'StubCon. Nur noch 10 Minuten. Bevor ich aber an TubeCon kann, muss ich zuerst noch 4 Stunden arbeiten. Wir sehen uns also in 4 Stunden. Boah, das ist aber schnell gegangen. Jetzt bin ich schon im Hallenstadion und ich höre hinten schon Leute schreien. Ich glaube, die ersten Leute sind schon da. Schauen wir doch mal. Steigen wir da mal rasch drauf und schauen oben durch. Oh, Tatsache, gucken wir. Die kommen noch nicht rein. Okay, ich bin jetzt gerade draußen gewesen und habe mit den Leuten geredet. Den Ausschnitt, das seht ihr jetzt hier. Entschuldigung, Achtung, Achtung. Guten Tag. Sally. Hi. Hi. Hoi. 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 Hallo. Achtung, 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 Achtung. Jetzt wieder Drache. Hoi. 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 Salut. Hoi. Ciao. Hoi. Tschüss. Von wo kommst du? Burisalz, Kanton Luzern. Aus Luzern. Wo kommst du? Aus Aargau. Aus dem Aargau. Wo kommst du? Von Thurgau. Im Thurgau. Vom YouTube was jetzt schon? Das ist die Schwester. Komm mal, komm mal, komm mal, komm, komm mal. Meine Damen und Herren, da sehen wir am YouTuber Sergio seine Schwester. So, bis jetzt eingeströmt. Es ist 2:30 und ich gehe jetzt essen, weil ich Hunger habe. Hallo! Hoi! Hey! Was machst du? Weiß nicht. Ah, okay, gerade gegessen und jetzt gehen wir weiter und ich glaube, da hinten können wir im Backstage rein. Ja, doch, das sollte funktionieren. Doch, nice! Der Adi hat, glaube ich, einen neuen Namen. Wir haben jetzt den ganzen Tag gefilmt und jetzt ist es 2:30 oder nein, 4:30 oder irgendwie so und ich muss jetzt ins Meet and Greet. Hey! Hey, wie viel Zeit habe ich eigentlich noch bis zum Meet and Greet? Ja, ich weiss, in 2 Minuten, oder? Dort oben. Dort oben? Ja, Nicht das? Nein, das ist das Eins. Oh, okay, gut, merci. Oh, wir müssen ins Meet and Greet, Meet and Greet, Meet and Greet! Ah! Ich werde gefilmt. Oh nö! Nö! Meet and Greet, Meet and Greet! Meet the Retard im grünen Dingens. Das ist verdammt krass. Hast du schon seit 6 Jahren? Ja, seine ist Du viel auch? krasser. Was machst du seit 6 Jahren? Nein, ich hab die Kamera das erste Mal gesehen vor 6 Jahren. Ja, immer schön daneben. Oh, Autogramm G umgezogen und jetzt geht's ab in den Workshop-Room, weil es geht mal wieder als How to YouTube Basic. Ich töne eigentlich schon wie eine kaputte Platte. Also, auf geht's! Okay, jetzt grad Workshop gehabt, jetzt muss ich mich umziehen, muss wieder als Greenie auf die Bühne und dann bin ich nominiert für einen Award. What the fuck? Und jetzt bin ich der Greenie und jetzt gehen wir auf die Mainstage. Jetzt kurz vor der Award-Show und schaut euch mal Steffi an. Hi. Das zweitbeste Outfit gerade nach mir. Finde ich auch absolut. Und du hast immerhin ein geiles Outfit. Ja, weißt du, ich überreiße es einfach, oder? Du bist für Style Award nominiert, oder? Ja. Ja, genau. Hello there. Die Tribüne füllt sich langsam und da hinten wird es langsam ein bisschen hektischer. Und wir machen uns jetzt alle parat für den Auftritt auf der Mainstage für die Nominierten von den TubeCon Awards. Hey Marc, willst du etwas mit dem Vlog sagen? Abonniert Marc Galaxy auf YouTube. Ja. Hey Adi! Ja, was willst du sagen? Salut zusammen! Hey, TubeCon. Hey. Also, was geht jetzt? Und YouTube und so weiter. Wie sich das gehört. Ja, Event, Mit Video. Wenn da nicht Kamera auf der Bühne wäre. Genau, ich habe eine Frage. Wir haben den wirklich sensationell. Da muss man sagen, der Einzige, der heute besser aussieht als Ciel heute Abend. Fantastisches Outfit. Ich habe eine leichte Erinnerung an letztes Jahr, da hast du das auch schon angehabt, oder? Das ist so, ja. Das ist mir schon letztes Jahr am Aber Videopreis gewaschen hast du, oder? Gewaschen hast du es dazwischen? Ja, ich glaube, ein ist oder so. Einmal Wenn du kurz. seitdem nicht mehr an hast, kannst du. Okay, gut. Kommst du dir leicht underdressed vor, da? Nein, also schau dir den Robin an. Ja, gut, dann hat der Robin, stimmt. Ja. Oh, soll ich es mega spannend machen? So DSDS-mäßig, 20 Minuten. Ja, wir schalten jetzt erstmal noch in die Werbung, oder? Nein, natürlich nicht. Oh, ich darf verkünden, der allererste Award vom heutigen Abend, der allererste TubeCon Award überhaupt von der Schweiz, gewonnen im Audiovisual hat der Can! Can! Gratuliere. Verdientermaßen natürlich. Ich gratuliere dir von Herzen. Ich hätte mich natürlich auf nicht Waldnerisch jetzt gefreut, aber du darfst in jeder Sprache, die du möchtest, jetzt Danke sagen, Can. Natürlich, nimm. So, ich komme jetzt gerade von der Bühne. Haben leider nicht gewonnen, aber ganz ehrlich, das ist auch nicht zu erwarten gewesen. Vor allem gegen den Can. Ich meine, der Can macht einfach sein Material ist. Ah, aber um das ist nicht gehen. Und zwar jetzt reden wir mal ein bisschen TubeCon. TubeCon neigt sich langsam am Ende zu. Und ich muss sagen, wow! Die TubeCon ist richtig geil gewesen. Oh, das ist noch geil. Und das, obwohl es das erste Jahr ist. Ich muss ganz ehrlich sagen, ich hatte zwischenzeitlich ein bisschen Sorge gehabt, dass es ein bisschen lame wird. Aber die TubeCon ist so awesome. Wir haben an jeder Ecke irgendwo etwas ist los. Überall sind die Leute. Und egal wo man anläuft, man findet immer grad irgendetwas, was lustig ist, wo man zuschauen will. Es ist einfach awesome. Bis später. Ciao. Komm mal, sag mal, wie hat's dir gefallen? Sehr gut. Was würdest du allen Leuten raten, die heute nicht da waren und für nächstes Jahr? Kommt einfach vorbei, es ist der Hammer. Es ist der Hammer, Leute. Also, in dem Fall, Hammer. Sehen wir uns nächstes Jahr wieder? Safe. Okay, dann High Five auf nächstes Jahr. Woo! Wie hat euch TubeCon gefallen? Super, richtig geile Sache. Nächstes Jahr wieder dabei? Ja, Sicher, fix. auf jeden Fall. Was sagen die Leute, die gesagt haben, TubeCon wird nicht so gut für nächstes Jahr? Dass sie keine Hey, Ahnung also, wir haben Tickets gratis bekommen. Ich wäre nie hierher gekommen, muss ich ganz ehrlich sagen. Jetzt bin ich mehr als überzeugt. Komm nächstes Jahr sicher wieder, das war mega geil gewesen. Okay, dann sehen wir sich an der TubeCon 2018. High Five! Ja gut, alles klar. Also merci, kommt gut heim. Es ist ja so, es schneit außerhalb von der TubeCon. Und das ist doch einfach der wunderschöne Abschluss. Hallo. Hoi. Folgt mir auf Insta. Muriel Victoria. Alles klar. Es ist doch einfach ein wunderschöner Abschluss da der TubeCon. Es schneit, die Kamera wird nass. Warte, wo kommt das online? Und wir sagen jetzt Tschüss von der TubeCon 2017. Wir sehen uns nächstes Jahr bei der TubeCon 2018. Have fun, bis dann, ciao. Okay, was wirklich mega krass ist, TubeCon ist noch keine ganze Stunde vorbei und innen sieht schon wieder aus wie, ja, Stadion. Weil ich habe mir sagen lassen, dass übermorgen da innen ein Eishockey-Match stattfindet und wow, ich kann mir jetzt vorstellen, wie viel Stress die Jungs haben werden, um daraus wieder ein Eishockey-Feld zu machen.